So, letzte Zutat zu diesem Video. Im heutigen Video, könnt ihr vielleicht erkennen, geht es um Öl und genauer gesagt um den Ölwechsel, Motorölwechsel an der R1150 GS oder R1150, egal, das ist für viele R-Modelle möglich. Damit heiße ich euch recht herzlich willkommen zu diesem Video. Wir sehen uns gleich nach dem Intro. Ja, Ölwechsel, ganz wichtiges Thema, Öl- und Filterwechsel. Ich mache an der GS alle 10.000 Kilometer etwa so einen Ölwechsel. Vorgegeben von BMW ist alle 20.000 Kilometer oder ich meine alle 2 Jahre. BMW gibt da weiter vor, dass wenn man ausschließlich Kurzstrecke fährt und das bei 0 Grad oder unter 0 Grad, dass spätestens alle 3.000 Kilometer ein Ölwechsel gemacht wird, inklusive Filter. Ja, aber da wir alle wahrscheinlich wahrscheinlich Langstrecken fahren eher und auch eher nicht bei unter 0 Grad hier bei uns, also in der Häufigkeit, nehmen wir mal die 20.000 Kilometer, den 20.000 Kilometer Ölwechselintervall an. Zum Motoröl will ich eigentlich gar nicht so viel sagen. Ich verwende das Castrol Power 1 20W50, habe ich schon des Öfteren in den Videos auch gesagt. 20W50, genauso steht es eigentlich auch in der Anleitung drin. Ja, und eben halt das Castrol. Aber mehr gibt es dazu nicht. Wundert euch nicht, ich habe hier 3 1-Liter-Behälter. Das liegt einfach daran, dass ich dort, wo ich das bestellt habe, keinen 4 oder 5 Liter, glaube ich, 4 Liter Behälter ist das bekommen habe, beziehungsweise der 4 Liter Behälter wesentlich teurer war als 3 einzelne. Ja, und als Filter verwende ich einen Mahle-Filter, und zwar ist es der OC91. Das ist so eine Filterkartusche. Ganz einfach, wie man das so kennt. Ja, was brauchen wir an Werkzeug? Dazu kommen wir jetzt. Ja, wie immer, wenn wir irgendwas mit Öl machen, brauchen wir eine Ölwanne, ein beliebiges Gefäß, in dem wir das Öl auffangen können. Und das in diesem Fall auch relativ groß ist, weil es beim Rausschrauben von diesem Ölfilter, sehen wir dann im Video, ein bisschen Sauerei gibt, weil es eben daneben noch rauslaufen kann. Von daher eine ausreichend große Ölwanne oder Auffangwanne. Und wenn nötig, wenn ihr beispielsweise 4 Liter Gebinde nehmt, dann habt ihr oben keinen Ausfüllschnorchel dran an der Flasche, dann braucht ihr natürlich noch einen Trichter zum Einfüllen, sowas oder sowas ähnliches. Ja, was meine ich mit dem Schnorchel an der Flasche? Das ist eigentlich ganz einfach erklärt. Wenn wir das hier aufmachen, dann können wir hier das Teil rausziehen und können damit ohne Trichter ganz einfach einfüllen. Hingegen der 4 Liter Behälter oben einfach nur so einen normalen Deckel hat und hier so einen Aluminiumschutz drauf hat, und da müsst ihr natürlich einen Trichter nehmen. Ja, okay, was brauchen wir noch? Für den Ölfilter brauchen wir einen bestimmten Ölfilterschlüssel, und zwar ist das so ein Teil hier, der hier oben in den Ölfilter passt, mit dem wir dann den Ölfilter, weil der im Motor in der Ölwanne unten drin versenkt sitzt, rausdrehen können. Da gibt es unterschiedliche, da gibt es von unterschiedlichen Herstellern, namhaften Herstellern oder eben so was Einfaches wie das hier. Man muss da ein bisschen drauf achten, die einfachen haben hier außenrum so ein Metallband noch, der ein bisschen stört beim Eindrehen. Man kommt also mit dem Schlüssel dann nicht weit genug unten rein. Ich habe mir den hier außen einfach abgeschliffen, dass der ein bisschen vom Durchmesser dünner ist, und dann funktioniert es eigentlich mit dem wunderbar. Zudem brauchen wir dann eine 1/2 Zoll Rätsche, die hier oben reinpasst, mit der wir dann letztendlich den Ölfilter ausdrehen können. Nach Belieben auch mit einer Verlängerung möglich.
Ja, und natürlich haben wir auch eine Ölablassschraube da dran. Die Ölablassschraube, die wird geöffnet mit einem 8er Inbusschlüssel. In dem Fall ist das hier auch wieder für die Ratch ein Aufsatz, mit dem wir das dann aufdrehen können. Auch an der Ölablassschraube ist wieder ein Dichtring dran, den man in der Regel auch weiterverwenden kann. Auch wenn BMW da was anderes sagt. Solange der Dichtring, dieser Kupfer- oder Aluminiumdichtring in Ordnung ist und keinen Verschleiß aufweist, ist der absolut wieder zu verwenden. Ja, was brauchen wir noch? Wir brauchen am besten eine 10er Nuss mit einer kleinen Ratch. Und zwar für die Motorschutzabdeckung abzumachen. Die ist mit 4 Schrauben, mit 4 M6er Schrauben, Schlüsselweite 10 befestigt. Zweimal hinten, zweimal vorne. Und dann nehmen wir am besten eine Nuss hier oben, weil die manchmal ein bisschen vergammelt sind. Wenn man da dran gekommen ist irgendwo, dann können die Schrauben auch nicht mehr so einwandfrei sein. Und dann ist am besten, wenn man das mit so einer Nuss macht. Ja, und später, wenn wir alles wieder zusammenbauen, brauchen wir natürlich wie immer einen Drehmomentschlüssel. Drehmomentwerte sage ich dann später. Und ja, für die Sauberkeit wie immer ein paar Mikrofasertücher oder Lappen, die man wieder waschen kann, und ein bisschen Bremsenreiniger. Ich habe ja an der GS einen Stützbügel dran, der auch unterhalb vom Motorschutz montiert ist. Das zeige ich in diesem Video nicht, wie ich den wegmache, weil das einfach individuell ist. Nicht jeder hat diesen Motorschutz bzw. diesen Sturzbügel dran. Klar, wenn ihr einen Sturzbügel habt und der stört da unten, müsst ihr den natürlich dementsprechend entfernen. Wir gehen jetzt direkt ans Fahrzeug und schrauben als erstes mal den Motorschutz weg und dann machen wir unseren Ölwechsel. So, bei den meisten sieht es unten wohl genau so aus. Das heißt, das ist der Motorschutz und der Motorschutz ist hier vorne mit 2 Schrauben befestigt und hinten mit 2 Schrauben. Die drehe ich erstmal los. Also da. Und dann haben wir zwei Schrauben genau auf der Höhe vom Hauptständer. Also hinten sind es 2 M6er Muttern und 2 Scheiben, also pro Seite eine Scheibe, und vorne sind es dann 2 so, kann man das sehen, 2 so Schaftschrauben auf beiden Seiten. Die im Übrigen gleich lang sind. So, dann können wir das runternehmen. Und wie man das hier sieht, sind das 2 Teile. Einmal der innere Teil und der äußere Teil. So, nochmal zur Verdeutlichung, das sind solche Schrauben, die kommen vorne rein und hinten sind es ganz einfache M6er Muttern. So, die legen wir zur Seite und dann sehen wir hier unten schon, also nur zur Info, dieses hier sind solche Vibrationsdämpfer oder so Schockabsorber, 2 Stück vorne und 2 Stück hinten. Hier sehen wir jetzt schon den Ölfilter, der ist hier frei zugänglich. Der Nachteil bei dem Ibex Sturzbügel ist, dass sie die Ölablassschraube, die hier unten drunter sitzt, keine Aussparung gemacht haben. Das heißt, der Halter muss beim Ölwechsel komplett weg. Das werde ich jetzt mal machen und dann sehen wir uns gleich wieder, wenn es zum Ölablassen geht. So, Halter ist ab.
Kann ich euch später nochmal zeigen, was da das Problem ist. Ist eigentlich ganz einfach zu lösen, aber gut. So, wir haben jetzt hier den Ölfilter, der sitzt hier drin. Das ist das, was ich vorhin gemeint habe. Der sitzt hier im Motorgehäuse drin. Und wir haben hier die Ölablassschraube. Und die Ölablassschraube, die können wir mit dem 8er Inbus öffnen. Wichtig sei nochmal vorher gesagt, damit das Öl besser laufen kann, also ablaufen kann, wäre es sinnvoll, wenn man das ein bisschen warm fährt oder warm laufen lässt. Dann läuft es eben besser überall ab und dann haben wir auch soweit alles raus. So, dann nehmen wir unseren 8er Inbus. Und drehen die auf bis zur letzten Umdrehung, ein bisschen Gegendruck auf die Schraube und dann können wir hier schon laufen lassen. So, dann haben wir hier den Ölring, den Dichtring an der Ölablassschraube. Das meinte ich vorhin, wenn der noch in Ordnung ist, dann kann man den auch durchaus wiederverwenden. Das machen wir in diesem Fall auch so. So, zeitgleich können wir unseren Schlüssel nehmen, den ich vorhin gezeigt habe, mit der Retsch dran. Den können wir hier einsetzen. Und dann drehen wir den Filter lose. Das können wir machen, währenddem das Öl noch abläuft. So, und dann können wir den Filter rumdrehen und hier einfach auf der Ölwanne auslaufen lassen. Es gibt natürlich jetzt hier auch noch ein bisschen Sauerei, das sieht man, das läuft im Motorgehäuse hier außen, läuft das ab noch. Wenn alles abgetropft ist, müssen wir das ein bisschen sauber machen, dass uns da später kein Öl nebenbei rausläuft. So, wenn wir das alles abtropfen haben lassen, dann machen wir hier innen drin sauber soweit. Und ich gehe dann immer hin, weil wir ja den neuen Ölfilter haben. Den fülle ich mir auf mit Öl, aus dem, also da kann man vielleicht vorher sagen, ich fülle 3 Liter Öl rein in den gesamten Motor. Und BMW schreibt vor, mit Filter 3,75 und ohne Filter 3,5. Ich mache hier vorher Öl rein, dass der so einigermaßen voll ist. Dann muss das nicht erst danach laufen, wenn ich das Öl im Motor auffülle. So, also ich habe hier jetzt Öl reingemacht, da läuft es schon raus. Und von dem Öl können wir dann auch gleich nehmen und hier auf die Dichtung machen. Das ist im Übrigen egal, ob man da frisches Öl oder altes Öl nimmt. Und dann setzen wir den da oben ein und drehen ihn vorsichtig mit der Hand an. So, und BMW gibt vor 11 Newtonmeter, beziehungsweise handfest. So, wir machen das jetzt mal. Ich habe jetzt hier 11 Newtonmeter gemacht. Ihr könnt das entweder auch mit der Hand machen, mit der Retsche dran, aber nicht am langen Hebel halten, sondern im Prinzip mit der Faust drehen, dass ihr den handfest kriegt. Aber diesen Ölfilterschlüssel, den kann ich euch nicht empfehlen, den werde ich euch auch nicht verlinken. Ich werde unten einen verlinken, den ich normalerweise habe von HZ. Der ist aber momentan verliehen. Der ist besser, also dieser hier ist nichts, weil der einfach sich mit dem Filter verklemmt und dann schlecht losgeht. Okay, also Filter ist drin. Mal hier nochmal sauber machen. Das mit dem Öl auffüllen, das muss man nicht machen. Das kann man machen. Also das Auffüllen vom Filter. Ne? So, dann setzen wir die Ölablassschraube wieder ein mit alter oder neuer Dichtung. Kupfer oder Aluminium ist egal. Und die machen wir dann mit 30 Newtonmeter. Machen wir die fest. So, und gut ist. Und dann sind wir eigentlich untenrum soweit safe. Also wir haben den Filter getauscht, wir haben die Ölablassschraube wieder drin
Und was ich aber vorhin noch vergessen habe zu sagen, wir haben hier oben am linken Zylinder ja die Öleinfüllöffnung und da haben wir dann so einen Deckel drin, kriegen wir das hier auf dem Bild scharf, ja. Der Öleinfülldeckel, das ist kein Gewinde, sondern das ist im Prinzip ein Bajonettverschluss. Also reinstecken und bei mir ist das hier jetzt ein Imbus, weil es nicht die originale Kappe ist. Und dann eben runterdrücken und beim Runterdrücken nach rechts ein Stück weit zudrehen. Mehr ist das gar nicht. Also es ist kein Gewinde, sondern ein Art Bajonettverschluss. Und den machen wir aber, bevor wir das Öl ablassen, auch auf. Das eventuell ist zwar nicht unbedingt so notwendig, aber dass eventuell eben das Öl besser abfließen kann, dass hier oben Luft nachzieht. Ich hatte vorhin schon erwähnt, als ich den Ölfilter mit Öl aufgefüllt habe aus der Ölflasche, aus den 3, die wir vorhin gesehen haben, dass ich 3 Liter auffüllen. BMW sagt, für diesen Motor mit Filterwechsel 3,75 Liter und ohne Filter 3,5 Liter. Ich persönlich halte das für ein bisschen zu viel. Ich mache das eigentlich immer so, dass ich 3 Liter auffülle und dann eben kurze Zeit fahre und das Ganze eben nochmal kontrolliere. Ich werde jetzt hier mal Öl einfüllen und beim Öl einfüllen zeige ich euch hier unten das Ölschauglas. Da gibt es nämlich auch noch ein bisschen was zu erzählen. So, auf der linken Seite vom Motor haben wir das Ölschauglas, das sieht man hier unten. Das sitzt so ein bisschen oberhalb vom Abgaskrümmer, direkt am Motor. Und da sehen wir den runden Kreis und der runde Kreis ist unterhalb die Minimummarkierung und eben oberhalb die Maximummarkierung. Die Differenz zwischen beiden Punkten ist 0,5 Liter. So, und ich fülle Öl immer so auf, dass es etwa in der Mitte ist. Ja, also man sollte natürlich nicht drunter gehen, das ist klar. Man sollte aber auch nicht drüber gehen. Ja, was kann passieren, wenn ihr zu wenig Öl drin habt, ist klar. Dann könnte es sein, dass in Kurvenfahrten eventuell also wenn viel zu wenig Öl drin ist, dass kein Öl mehr angesaugt wird von der Ölpumpe. Das kann sein. Und wenn zu viel Öl drin ist, dann kann es passieren, dass eben die Kurbelwelle im Öl läuft, also im Öl platscht. Oder es drückt das Öl in den Luftfilterkasten. Und am Luftfilterkasten hinten haben wir so eine Ablassschraube und da würde dann euer Öl drin stehen. Deswegen zwischen Minimum und Maximum bleiben und das eben letztendlich immer regelmäßig kontrollieren. So, ich fülle jetzt mal den ersten Liter Öl ein und von dem ersten Liter hatte ich ja schon eine kleine Menge in den Ölfilter gegeben. Und dann schauen wir mal, ab wann wir hier sehen, dass im Ölschauglas Öl ankommt. So, 2 Liter sind drin. Bin jetzt gerade beim 3. Liter. Das dauert natürlich ein bisschen, bis das nach unten gelaufen ist, ist klar, bis wir dann den Stand in der Ölwanne sehen können. So, und wenn man jetzt genau guckt, sieht man, dass hier unten der Ölstand ist. Das läuft jetzt nach und nach. Und dann schauen wir mal am Ende, wo der Ölstand bei 3 Litern angekommen ist. Okay, also wir sehen, jetzt nach einer ganzen Weile, nach 3 Litern, haben wir den Ölstand etwa in der Mitte vom Schauglas. So ist das auch in Ordnung. Ich werde jetzt erstmal alles wieder zusammenbauen und dann den Motor laufen lassen und dann sehen wir uns wieder. Ich habe jetzt soweit wieder alles zusammengebaut. Der Ölstand ist wie gesehen etwa in der Mitte. Was gibt es dazu noch zu sagen? Und zwar ist es so, dass mir das des Öfteren schon passiert ist. Ich habe den korrekten Ölstand eingestellt, bin gefahren und habe das Motorrad abgestellt und später
beim Kontrollieren, nachdem das Öl wieder abgekühlt war, war dann einfach ein bisschen zu wenig drin. Und das kommt bei diesen Motoren des Öfteren vor, dass einfach irgendwie Öl verschwindet. Da gibt es ganz unterschiedliche Theorien, wo das hingehen soll, im Ölkühler und ja. Ölkühler kann ich eigentlich ausschließen, weil das Öl läuft von dort wieder zurück, komplett. Es könnte eventuell mit der Ölförderpumpe zu tun haben, dass eben je nachdem, wie die Ölpumpe steht und die Zuläufe und Abläufe eben verdeckt oder teilweise verdeckt, dass da vielleicht Öl bleibt und dieser Stand gleicht sich beim nächsten Mal dann wieder aus. Was will ich damit sagen? Man sollte nicht auf Teufel komm raus, wenn da unten ein bisschen Öl fehlt, dann gleich wieder hier einen halben Liter oder einen Dreiviertel Liter nachkippen. Weil es kann dann auch dazu führen, dass nach der nächsten Fahrt eben viel zu viel Öl drin ist. Es gibt auch so Theorien, dass man das Motorrad erst auf einen Seitenständer stellen soll und dann auf einen Hauptständer, dass das Öl ablaufen kann. Halte ich persönlich alles für Quatsch, weil der Motor ist so konstruiert, dass wenn er gerade steht, dass das Öl eben nach unten läuft und eben sich in der Auffangwanne sammelt. Dazu kommt natürlich auch, dass Öl im Betriebszustand sich ausdehnt und man dann letztendlich einen höheren Ölstand hat, solange das Öl noch heiß ist, der dann letztendlich wieder absinkt. Auf jeden Fall hatten wir gesehen, zwischen der oberen und der unteren Markierung, dem roten Ring, ist die Differenz 0,5 Liter. Das heißt also, wenn es am unteren Teil ist, wären maximal 0,5 Liter nachzufüllen. Maximal, aber wenn ich hier etwas nachfüllen muss, gehe ich das sehr, sehr langsam an und fülle dann vielleicht 100 oder 200 Milliliter erstmal nach, um zu kontrollieren, ob der Ölstand dann doch nicht zu hoch ist. Er sollte natürlich nur nicht unter die Markierung fallen. Für längere Strecken zum Beispiel habe ich immer Öl dabei, also das Motoröl, was ich hier auch einfülle, das 20W50er Öl. Das ist eigentlich so eine Kraftstoffflasche für den Gaskocher und habe mir dann hier von SW Motec diese einfache Serie hier, ich weiß nicht, wie die jetzt heißt, ist egal, so einen Halter gekauft, den ich im Prinzip am Koffer oder am Tankrucksack beziehungsweise an der Hecktasche befestigen kann und habe das immer dabei. Das heißt, wenn ich irgendwo unterwegs dann doch feststelle, es ist wirklich viel zu wenig drin nach dem Abstellen, habe ich dann immer noch hier, ich meine, hier gehen 500 Milliliter rein oder 0,6 Liter gehen hier rein, habe dann immer noch ein bisschen Reserve dabei. Und muss mir nicht irgendwo ein Öl kaufen, aber das ist noch nie vorgekommen. Also klar, auf langen Strecken schon, natürlich, dass man dann mal irgendwann nach 1000, 2000 Kilometer mal Öl nachfüllen muss, ist klar, und da ist dann sowas ganz praktisch. Ich kann euch das unten in der Videobeschreibung mal verlinken, genauso wie ich euch das Motoröl unten verlinke und den Mahlefilter. Hier sei nochmal gesagt, das ist keine Werbung für diese Produkte, letztendlich die habe ich alle selber gekauft. Da ist nichts gesponsert. Es sei denn, ihr findet dieses kleine A vor den Links, das bedeutet, das ist ein Amazon-Link. Das heißt, wenn ihr über diesen Link etwas kauft, dann wird mir etwas zugute geschrieben von Amazon. Für euch ist der Preis letztendlich dann der gleiche. Das nur am Rande. Ich werde jetzt die Kiste mal laufen lassen und ein bisschen noch Betriebswärme reinbringen und dann schauen wir uns nochmal das Ölschauglas an, wie dann der Ölstand ist. So, wir sehen jetzt also, dass das Öl langsam nachläuft und wieder auf den Stand in die Mitte etwa. Und da müsst ihr dann halt korrigieren oder im Zweifelsfall, wenn man weiß, wie viel drin war, also das abmisst zum Beispiel, dann kann man das angleichen. Also 3 Liter einfüllen am Anfang beim Befüllen erstmal, also nicht mehr, und dann laufen lassen oder kurz fahren und dann den Stand hier unten beobachten und mäßig nachkippen. Ja, also nicht auf einmal hier 0,75 Liter nachkippen, das wird dann wohl zu viel sein.
Wer dennoch mal zu viel Öl drin hat, der sieht hier diese Leitung. Das ist die Ölrücklaufleitung. Die hat am Ende hier unterhalb vom Krümmer eine Hohlschraube. Die kann man öffnen, die muss man nicht herausdrehen. Öffnen und ein Gefäß unterstellen. Kann an der Stelle ganz einfach Öl ablassen und die Schraube dann wieder zudrehen. Diese Hohlschraube, die hier unten drunter ist, die sieht man jetzt nicht mehr. Die bekommt ungefähr 20 bis 25 Newtonmeter im Endanzug. Das dann, wenn zu viel, wirklich zu viel Öl drin sein sollte. Ja, der Ölwechsel an der GS bzw. an den R-Modellen, bemerkt sei hier nochmal, ist Doppelzündung. Aber das ist bei den anderen gleich, egal ob jetzt GS oder was anderes. Das ist selbe Vorgehensweise und ist eigentlich auch relativ schnell erledigt. Das heißt, man muss also nicht jedes Mal wegen dem Ölwechsel zum Händler gehen, sondern man kann das auch durchaus selbst machen. Normalerweise, wenn man jetzt nicht gerade diesen Sturzbügel hat, wie ich ihn habe, dann ist der Ölwechsel eigentlich in einer Viertelstunde durch. Ja, was gibt es noch zu sagen? Meine Empfehlung ist, diese ganzen Verschraubungen vom Motorschutz zum Beispiel, diese 4 Schrauben, oder auch die Verschraubungen von den Sturzbügeln, egal wie der jetzt festgemacht ist, da im unteren Bereich, immer schön ein bisschen Fett dran machen. Ich mache da meistens so eine Keramikpaste dran, dass die sich auch wieder öffnen lassen, weil man hat ja gesehen, im Fahrbetrieb spritzt da allerhand Dreck dran und dann vergammeln die Schrauben relativ schnell. Das heißt, die mit Fett einsetzen oder mit irgendeinem Schutz, mit Kupferpaste, was auch immer, dann lassen die sich auch wieder leicht lösen, korrodieren nicht und ihr bekommt das alles wunderbar auf. Natürlich an die Ölablassschraube kein Fett oder sonstige Mittelchen packen, da reicht im Prinzip das Öl, das ist wunderbar, das passt. Auch der Ölfilter haben wir gesehen, mit bisschen Frischöl oder Altöl, ist egal, die Dichtung einstreichen und fertig. Ja, in diesem Sinne, ich danke euch fürs Zusehen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da oder abonniert auch den Kanal. Ich freue mich drauf. Wer Fragen hat oder was kommentieren will, einfach unten in den Kommentaren. Ich verabschiede mich und wünsche euch eine schöne Zeit und wir sehen uns bei einem der nächsten Videos. Bis dann und bye bye.